Vorderradmontage. Lösen Sie zuerst die Bremse. Entfernen Sie die Schraube mit dem Imbusschlüssel an der Vordergabel. Nehmen Sie das Schutzblech und schieben Sie es von der Vorderseite der Vorderradgabel zur Rückseite der Gabel. Platzieren Sie das Schutzblech auf dem Verbindungspunkt an der Vordergabel. Setzen Sie die Schrauben ein und ziehen Sie sie fest. Ziehen Sie die Schraube vorne mit dem Imbusschlüssel fest. Nehmen Sie das Vorderrad und achten Sie vor der Montage auf die Rotationsmarkierung am Reifen. Lösen Sie die Achsmuttern und Sicherungsscheiben mit der Hand und setzen Sie das Rad in die Vordergabel ein. Stellen Sie den Ständer auf und setzen Sie die Sicherungsscheibe in das Sicherheitsloch ein. Drehen Sie nun die Achsmuttern zuerst mit der Hand und ziehen sie dann mit dem Maulschlüssel fest. Achten Sie darauf, dass der Reifen mittig auf der Vordergabel sitzt und ziehen Sie beide Radmuttern gleichmäßig mit dem Maulschlüssel im Uhrzeigersinn fest. Legen Sie nun die Kabelführung auf den Bremssatz.